Ich möchte euch heute einen amerikanischen Liedermacher vorstellen, der zwar schon fast 50 Jahre tot ist, aber dessen Songs wahrscheinlich schon jeder mal gehört hat. Sie werden immer noch im Radio hoch und runter gespielt. Es handelt sich um den amerikanischen Singer-Songwriter, in Neudeutsch ausgedrückt, Jim Croce. Der hat 1966 angefangen, seine ersten Songs zu spielen mit Gitarre. Damals sehr populär und Gesang und dem zweiten Gitarristen zusammen und hatte dann 1972 seinen ersten Nummer-1-Hit in der amerikanischen Hitparade. Tragischerweise ist er dann 1973 bei einem Flugzeugabsturz ums Leben gekommen. Seine Songs sind zeitlos, sehr schöne Balladen, die zum Teil schwierig sind, aber ich möchte euch jetzt heute ein Stück zeigen, das relativ einfach zu spielen ist, wenn man Barré-Griffe kann. Und zwar handelt es sich um I'll Have to Say I Love You in a Song. Okay, schauen wir uns jetzt erstmal die Akkorde an. Da wäre als erstes A Major 7, A Major 7, der nicht allzu schwer ist. Dann geht es zum Cis-Moll, Barré-Akkord auf dem vierten Bund. Dann kriegen wir ein B-Moll und bei uns im Deutschen wäre es ein H-Moll, das ist auf dem zweiten Bund. Dann ein Standard E-Dur. Dann kommt im Refrain ein D-Dur. Jetzt kommt wieder ein Barré-Akkord, wieder auf dem vierten Bund. Gis 7. Dann kommt ein Cis-Dur auf dem vierten Bund. Und dann haben wir es ja auch schon, die Akkorde. Zupfmäßig passiert Folgendes. Ich greife jetzt mal den A Major 7 als Akkord und zeige es euch erstmal. Daumen zupft den Bass, Zeigefinger zupft die G-Saite, Mittelfinger zupft die H-Saite, der Ringfinger zupft die hohe E-Saite und gleichzeitig in dem Moment, wo der Ringfinger zupft, springt der Daumen auf die nächste Basssaite. Dann machen wir die Bewegung zurück mit den Fingern, Mittel, H-Saite, Zeigefinger, G-Saite. Und jetzt kommt nochmal zwei Bewegungen. Der Daumen zupft wieder diese alternative Basssaite und der Zeigefinger nochmal die G-Saite. Also ganz langsam gezeigt im Ablauf. Schneller. Und das natürlich dann entsprechend über alle Akkorde rüber. Im C-Moll spielen wir die gleichen Basstöne, nicht die fünfte Saite und die vierte Basssaite. Beim B-Moll respektive H-Moll bei uns im Deutschen. Genau die gleichen, fünfte Saite und vierte Saite als Bass. Dann haben wir ein E-Dur und das E-Dur machen wir dann so, dass wir die sechste Saite als Basssaite und die fünfte Saite als Wechselbasssaite benutzen. Okay, ich spiele die Akkordfolge mit der Zupftechnik nochmal. Allein, ohne Gesang.
noch die zweite Strophe und den Refrain nochmal, damit er die Melodie ein bisschen und das Feeling vielleicht ein bisschen ins Ohr bekommt. Yeah, I know it's kind of strange, but every time I near you, I just run out of things to say. Ich hänge euch jetzt hier unten noch ein paar Links an, für alle, die noch ein bisschen mehr über Jim Croce erfahren wollen. Da ist auch ein Mitschnitt von einem Konzert, wo man sehr schön sehen kann, wie er begleitet und wie er auch singt. Viel Erfolg! Well, I know it's kind of late. I hope I didn't wake you. What I've got to say can't wait. I know you'd understand. Every time I tried to tell you, the words just came out wrong. So I have to say I love you in a song. Yeah, I know it's kind of strange. Every time I'm near you, I just run out of things to say. I know you'd understand. Every time I tried to tell you, the words just came out wrong. So I have to say I love you in a song.